Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute geht es hier mal um die MFB Pro Box. Ich wollte euch eigentlich nochmal was anderes zeigen, aber die Box ist leider noch nicht bei mir angekommen. Und deswegen starten wir jetzt hier mal die Oster-Unboxing-Woche mit der MFB Pro Box. Die Pro Box für den Monat April. Ja, eigentlich von außen natürlich so wie immer. Da gibt es keine Besonderheiten und deswegen legen wir hier auch gleich los. Ich höre schon. Da ist auf jeden Fall ein Wobbler drin, würde ich mal sagen. Aber das werden wir gleich herausfinden. Und los! Schwupps. Und da sehe ich ihn auch schon. McMio. Mio Cola? So, und von der Firma Abu Garcia haben wir hier den McMio Junior. 22 Gramm. Der Body ist 6 cm lang und die Totallänge, also die Gesamtlänge hier 20 cm. Hier mit einem Twister-Schwanz dran. Oh, habe ich das falsche Messer hier? Ne, geht. Schauen wir uns gleich mal an. Schwupps. Und da haben wir einen. Ja, schön. Sehr UV-aktiv. Werden wir gleich mal rausfinden. Aber leider ist es draußen stockhell. Wir versuchen es einfach mal so. Ja, sieht man gleich. Der ist natürlich UV-aktiv. Sowohl der Twister-Schwanz wie auch der Bauch und auch die Oberseite hier. Ja, schöner großer Drilling dran und ein Twister-Schwanz, der würde ich jetzt mal sagen auswechselbar ist, ob es den als Ersatzteil gibt. Ob hier noch einer mit drin ist. Ne, ist er nicht. Manchmal ist es ja so. Aber da gibt es sicherlich auch ein passendes Ersatzteil für, falls der Schwanz mal abgebissen ist. Oder ihr nehmt euch einfach von einem alten Twister, den ihr vielleicht nicht mehr so mögt, schneidet hinten was ab und dreht das hier so rein. Das wird ja sicherlich, genau, das hier mit so einer Schraube hier reingemacht. Genau, toll, ja. Schönes Teil auf jeden Fall, eine fette Kugel drin. Wie viel Gramm haben wir den nochmal? 22. Ja, auf jeden Fall was für die Hechtsaison hier, würde ich mal sagen. Schwupps. Wieder rein. Und weiter geht's. So, dann haben wir hier von Berkley noch einen Wobbler. Und zwar den, was? Warpig? Kampfschwein? Verrückt. Warpig halb, also hier ein kleines Kampfschwein. Mal gucken, ob wir den ausgepackt bekommen hier. David Fritz Pro Design. Wer ist David Fritz? Kenn ich nicht. Muss wahrscheinlich gucken. Team Angler hier von Berkley. Packen wir gleich mal aus. So, der ist 14 Gramm schwer und 7,5 Zentimeter lang. Und Rattle, also eine Rassel drin auf jeden Fall. So, da ist er. In einem schönen Blau. Der wird wohl nicht so UV-aktiv sein. Nee. Sehe ich jetzt nichts. Oder der Punkt da unten vielleicht? Nee. Ja, so ein bisschen Chrom-Design hier. Also eine sehr, wie soll ich jetzt sagen, eine sehr spiegelnde Farbe auf jeden Fall. Nicht sehr matt und so. Aber die Haken sind auf jeden Fall ziemlich spitz. Merkt man gleich. Ja, gar nicht schlecht. Der geht bestimmt auf ordentliche Tiefen auch runter. Der hat die Befestigungsöse ziemlich weit oben. Ja, cooles Ding auf jeden Fall. Warpig Kampfschwein. Das war früher mein Internetname bei den Online-Ballerspielen. Warpig Lemke. So, dann haben wir von der Firma Molex den Piper. Noch ein Wobbler. Ein Hardbait. Sagen wir mal einfach ein Hardbait. Ein Wobbler hat jedenfalls keine Tauchschaufel dran. Der hat auch gar keine und der hat auch gar keine. Vielleicht sind es auch Hardbaits. Ich weiß es nicht. Irgendwer wird mich sicherlich aufklären. Think, Feel, Fish. Könnte auch der Werbeslogan von Nike sein. Think, Feel, Walk, Run. Ja, hier auf jeden Fall sehr durchsichtig. Da sieht man noch wunderschön diese moderne Technik. Und zwar die kleinen Kugeln, die in den Hardbaits hier heutzutage drin sind. Macht er irgendwas? Ich guck mal schnell, Moment. Ja, nee. Ja, nee. Ja, okay. Mal gucken. Steht hier was drauf? Oh Gott, da kann ich nicht lesen, das ist zu klein geschrieben. So. Lauftiefe und zwar 60 cm bis 1,2 Fluorocarbon oder Nylon. Das sollte man wahrscheinlich als Vorfach nehmen. Und Regular Fast Action. Also hat eine sehr schnelle Aktion hier. Den müsst ihr schön durchs Wasser ballern. Vielleicht auch was für der Rapfen oder so. Ja, cooles Ding auf jeden Fall. Schön. Ist er nicht schön? Doch. Wie war denn der jetzt hier drin? Na, packen wir einfach so rein.
Verpackungsingenieure haben wieder ganze Arbeit geleistet. Na, so oder so ähnlich. Aua. So. Und was haben wir noch? Wir haben natürlich den obligatorischen Lolli. Der sollte nicht fehlen. Da habe ich auch bald genug von jetzt. Und dann haben wir noch von der Firma Kitec ein paar Custom Worms, den Easy Shiner. Nein, hier geht es natürlich nicht um ein alkoholisches Getränk aus den Sümpfen von Louisiana oder wo auch immer das gemacht wird, sondern um einen Köder. Genau, und hier so eine coole Farbe, unten orange und oben grün. Merkt man schon, die sind sehr, sieht man es an meinen Fingern, die sind sehr flutschig. Und die sind auch auf jeden Fall sehr geflavored. Mit was, weiß ich gar nicht. Riecht auf jeden Fall schon wieder ganz schön doll. Fire Tiger heißt hier das Design. Das ist jetzt aber nicht so ein klassisches Fire Tiger Design, wie man das von uns eben, sage ich jetzt mal, kennt. Also wenn ihr nach Fire Tiger im Laden fragt, dann kriegt ihr meistens so eine... Ich würde euch jetzt auch einen zeigen, aber... ich habe gerade keinen hier. Also irgendwo schon, aber... Na, ihr wisst ja, was ich meine. Jedenfalls ist es hier ein etwas anderes Fire Tiger Design. Genau, und zwar 7 Stück sind hier drin und 3,5 Inch. Ja, gar nicht so schlecht. So, da haben wir hier schon mal den 4. Köder und dann geht es hier weiter mit Ray Marine Fishing Germany. Noch nie gehört. Könnte ich ja mal googeln, was das ist. Auf jeden Fall ist hier ein Aufkleber dabei. Nicht so schlecht. Gar nicht mal so schlecht. So, und dann haben wir hier noch ein paar Treuepunkte zum Sammeln. Genau, und das die MFB U-App und das MFB News Heft. Zu all diesen Ködern gibt es natürlich in digitaler Form. Genau. Und dann gibt es hier noch was. Und zwar einen ziemlich großen Jig-Haken. Den habe ich letztens bei euch gesehen, also bei MFB, auf dem Instagram-Profil. Da wurde gefragt, was das ist. Ich habe aber gar nicht, ehrlich gesagt, weitergelesen. Kann man hier vielleicht das Blei austauschen, um die Gewichte zu ändern? Könnt ihr ja mal schreiben, ob ihr das wisst. Ich weiß es nämlich nicht. Drehen kann man es auf jeden Fall. Aber ich will jetzt noch nichts kaputt machen. Ja, hier kommt auf jeden Fall der Köder rein. Wird hier auf jeden Fall reingedreht. Und ja, ein ganz schön großer Offset-Haken hier. Weiß ich nicht. Ehrlich gesagt weiß ich es nicht. Also dafür ist er nicht, dafür ist er nicht, dafür ist er nicht. Und dafür erscheint er mir ganz schön groß. Aber warum soll er dafür nicht passen? Ich probiere es jetzt einfach mal. So. Ich hoffe, ihr guckt dieses Video nicht, wenn ihr denkt, ihr könnt hier was lernen. Ihr könnt das wirklich nur gucken, um zu sehen, was drin ist. Boah, verdammte Axt. Aha. Okay. Ja, also der muss dann wahrscheinlich doch dafür sein, würde ich jetzt mal sagen, auch wenn es nicht so aussieht von der Größe her. Also ihr müsst das wahrscheinlich irgendwie Offset-Haken technisch so montieren, dass das passt. Und das sieht dann nachher irgendwie in etwa so aus. Und dann kommt der Offset-Haken natürlich hier oben nachher raus, wenn er nicht in meinem Finger hängt. Und da sieht man es schon, die haben hier natürlich oben einen Schlitz und unten einen Schlitz. Also das könnt ihr damit auf jeden Fall verwenden. Genau. Ja, habt ihr wieder was gelernt. Doch. Entgegen allen Behauptungen gibt es bei meinen Videos doch was zu lernen. Cool. Ja, dann würde ich mal sagen, war's das. Wenn hier nicht noch was drin ist im Karton. Aber ich würde mal sagen, nicht. Oh, hoppala. Schwanz eingeklemmt. Aua. Alle wieder drin mit den kleinen stinkenden Fischen. So. Genau. Dann nehmt euch bitte die Zeit, drückt auf die Glocke, lasst ein Abo da und ihr werdet sicherlich auch wieder reinschauen, wenn es am Wochenende heißt, die MFB Osterbox und vielleicht noch so ein paar andere Sachen, die ich hier noch zeige. Dann haut mal rein, macht's gut, bis zum nächsten Mal, euer Lemmy und tschüss.